laß ruhen die toten es ragt ein altes gemäuer vor aus waldesnacht wohl standen klöster und burgen einst dort in herrlicher pracht es liegen im kühlen grunde behauene steine gereiht dort schlummern die frommen die starken die mächtigen der alten zeit was kommst du bei nächtlicher weile durch wühlen das alte gestein und förderst herauf aus den gräbern nur staub und totengebein unmächtiger sohn der stunde das ist der zeitenlauf laß ruhen laß ruhen die toten du wächst sie mit klagen nicht auf ende von laß ruhen die toten diese aufnahme ist in der public domain